to the changing. Bleibt jetzt ähnlich wie beim Andi, nur umgekehrt. Und ich habe mich nämlich neulich mal gefragt, was eigentlich das Gegenteil von verliebt, verlobt, verheiratet ist. Und bin dann draufgekommen auf Verschlisse, Verschisse, Verlosse. Und das ist wieder so dreiteilig wie vorher. Verschlisse. Ich habe den Rafen umgelegt, du kehrst angewuchtet. Wir sind ein glatter Verhau. Wir gackeln. Die Lust ist längst aus dem Sack. Sein Selferradl im Kofferraum ist ein Kind von schlechten Eltern. Ja, das ist böse. Verschissen. Wir haben Bären am Platten und je einen Kurschatten. Deiner ist Scheidungsanwalt. Verlassen. Du willst also, dass ich Schluss mit ins machen will, um sie selber zu dir und die nachher schlecht fühlen zu müssen. Super Idee. Hauptsache dir geht's gut. Du spielst mir den Ball zu, gibst mir den Laufpass, der eine unerreichbare Steilvorlage ist, und lass mich vollstrecken. Eigentor und rote Karte für mich gleichzeitig. Bravo, ich mach gleich die Welle. Aber von mir aus, dein Wille geschehe, wie er ja allweg schon geschehen ist. Bitte, ich mach also Schluss. Schluss mit dir und deinem aufgekratzten Schatzpinsel. Schluss mit deiner Leidenschaftlichkeit auf Abruf, Vorrat und Knopfdruck. Schluss mit dir und deinem "Wir müssen ein neues Partnerschaftslevel erreichen" Geschwafel. Schluss mit deiner "Basilikum braucht man nicht waschen" Klugscheißerei. Schluss mit deinem "Mein Papa hat das aber anders gemacht" Behelligung und deinem "Willst du dich nicht auch weiterbilden" Vorwürfen. Schluss, aus, basta. Oh, wie bin ich froh, die nimmer ertragen zu müssen, die mit deiner Bonuspunkte-Sammelkartentreue, mit deinem daueraktivierten Schnäppchenradar und deiner Prosecco-Sprudelhaftigkeit. Oh, wie bin ich froh, dir sagen zu können, Schleichti. Das können wir vielleicht in Zukunft gemeinsam so, das kommt mir ein paar Mal vor, vielleicht so auf Kommando. Schleichti. Ja. Wie habe ich die bloß so lange ausgehalten? Was hast du mir für einen Wurm ins Ohr gesetzt, was für einen Vogel ins Hirn pflanzt? Du mit deinem allumfassenden Halbwissen, du mit deiner pseudoökologischen Fußtrittgetour, mit deinem eigennützigen Facebook-Fanatismus und deiner unbedingten Karrierehelligkeit. Hey! Wie habe ich das bloß so einen Narren an dir fressen können? Wie hast du Kur aus mir bloß so ein Hampelmann, nein, ein Vernunftszombie gemacht? Du, mit deiner repressiven Fürsorglichkeit in Gesundheitsbelangen. Du, mit deinem Herz für die Welt und deinem Hohn für die Nachbarn. Du, mit deinem "Wir haben es verabsäumt, gemeinsam an unserer Partnerschaft zu arbeiten" Geschwafel. Du, mit deinem katholisch indoktrinierten Schuldbereitschaft. Du, mit deiner "Ich denke, unsere Beziehung ist an einen toten Punkt angelangt" Sachlichkeit. Du mit deiner Fahrlässigkeit im Marmeladeglasel zumachen. Du mit deinem absichtlichen Präseln im Bett. Du mit deiner rücksichtslosen Frühstücksplauder Heftigkeit und deinem "ach so gut gemeinte zweimal die Tag nichts trinken" Abstinenz. Scheiße. Du hängst mir beim Hals aus, verschmolzt mir die Ohren, verklebst mir die Augen, machst meine Nase laufen, weit, weit, weit weg, aus und nie mehr wieder, du, ich, wir. Ja klar, dorter Punkt, doppeltorter Punkt, mit aus, Ausrufezeichen. Wie bin ich froh, dass du willst, dass ich die Eier habe, soll unsere Lebensabschnittsfarce zu beenden. In solchen Dingen bin ich bisher ein blindes Huhn gewesen, ein tauber, ein lahmer Hahn, nein, ein Auerochs. Ein Auerochs?
Ja. Danke für den Anstoß, danke, dass du das in die Hand genommen hast. Du hast ja sowieso allweg alles kontrolliert, du Kommandowuchtel, du Borste, du Warze, du Pickel, du Borkenkäfer meiner Gehirnrinde, du Kohlweißling meines Krautkopfs, du Planierraupe meines Fantasiegartes, du Schundschand-Schmaultasche, du vorsätzliche Sechszechbrellerin, du Rosamund Pilcher-Leserin, du! Schleich dich! Und kommen wir jetzt ja heute mit, ja, wir können ja Freund bleiben. Das Beziehungsdienstverhältnis ist aus! Du hast es so gewählt. Du, Trainerin, ich, Präsident des SCMS, des Single-Clubs meiner selbst. Such dir selber ein anderes Feld zum Spielen, eine andere Einmannschaft. Du Abstoß, du Pressball, du rote Schwarte, du. Du hast ausgeschissen, bist entlassen, fristlos, aus, Schluss, basta. Schleifen! Danke. Ja, danke schön. Jetzt muss ich ein wenig improvisieren, denn wenn ein zweiten durchkommt, dass ich draufkomme, habe ich nicht gerechnet. Ich möchte dich am liebsten jedes Mal abwuseln, wenn ich dich sehe. Du hast einfach auch so ein liebes Gesicht. Ich mag es so, wie deine Augen strahlen, wenn du redest. Ich mag es so, dass du dich wirklich über jeden Blödsinn gefreist wie ein kleines Kind. Ich habe mich wirklich total in dich verliebt. Das passiert gerade mir alten Zwiderwurzen, der eh keine Leute mag. Jetzt muss ich wegen dir unter die Leute gehen, weil ich dich sonst einfach nicht sehe. Ich könnte daheim vom Fernseher sitzen und mir wirklich an jeden Blödsinn anschauen. Na, jetzt sitze ich da in so einem verrauchten Lokal und da lauter Leute, bist du gescheit. Das mache ich alles nur wegen dir, den ganzen Blog. Weil ich dich einfach so unheimlich gern hab. Ich sing für dich ein liebes Lied. Das mache ich wirklich nur für dich, weil ich dich einfach so unheimlich gern hab. Und gehört der zweite Text. Meiner Schauspielerin gewidmet, der Julia, meiner Hauptdarstellerin. Im neuen Film. Du bist wie ein Sonnenstrahl an einem Regentag. Ich kann dir gar nicht oft nur sagen, wie gerne ich dich hab. Jeder Augenblick mit dir ist einfach kostbar und rar. Du bist mir der liebste Mensch auf der ganzen Welt. Bist du nicht bei mir, merke ich erst, was mir wirklich fehlt. Dein Lächeln haut mir einfach von den Socken. Mal komm und lass uns um die Häuser hocken. Der Mensch, der dir das Herz bricht, der ist einfach ein blöder Wicht. Weil mit dir will ich mein ganzes Leben verbringen. Will mit dir lachen, tanzen und singen. Mit dir zusammen sein, das ist einfach ein Gefühl. Weil du weißt einfach immer, was ich will. Bei dir, da komm ich auch. Du, mein Herz allerliebste Julia. Danke. Die Flowing, die winzig kleinen Flowing. Die Flowing jetzt alle, weil nur miteinander, umeinander, sie Flowing quasi umeinander, alle andere. Und die eine eine Migrantin, der andere ein Wanderer. Die Grauen auf Wart wie ein Fetzen Papier fliegen down und zu und auf und ab, als wird. Und auf und ab. Der eine von den Grauen ist am Ende gar eine Robbe. Die Flieger, die fliegen alle hintereinander, gute 70 pro Abend. Ja, sag, sind die in Schädel noch irgendwie beieinander, gute 70 pro Abend, fliegen hin und fliegen her und fliegen hin, aber keiner bleibt oben. Die Raketen, die zischen zum Mond und den Stern. Da oben ist ja blau, das heftig nur da dazwischen. Und da können sie ein Platzl dazwischen erwischen. Sie zwischen sein Jupiter, Mars und Saturn und gar keiner weiß, was die dort so tun, was die dort haben verloren. Am Ende verglieren sie dann in einen von den Sternen. Ja, und irgendwann fällt eine dann aber auf Wern. Mir wird schon ganz deppert vor alle die Brummer. Und statt dass man reppert, da haben wir nur um, die fliegen und die gössen. Die wollen wir zerquetschen, mein Nachbar und ich. Und wir geben uns auch Tätschen, nur, dass nur so passt. Aber die fliegen und die gössen sind nicht überrascht. Und sie fliegen und sie zischen davon. Und die kann auch kein Deichsel erwischen. Nur wir tolkerten Deppen, der Nachbar und ich. Wir geben uns Flaschen. Es hört sich ja poschen. Der eine ist ein Kommunist,
Der andere ist ein Faschist, der dritte gar ein Sandinist. Ich bin politisch Masochist. Ich bin schon wieder jeder was zufrieden mit einem heißen Schaß. Und haut auch die, der Schaß ins Koma, für mich hat er Verwöhnaroma. Lieb, bescheiden bin ich willig, keine Parole ist mir zu billig. Ich bin zufrieden, wie man weiß, auch mit den fürchterlichsten Kass. Ob Schlagwort, Kass oder Instinkt, mir zieht es dorthin, was richtig stinkt. Ich will sogar die SPÖ, was heißt sogar die ÖVP? Ich will die ÖVP sogar, und werden die Schmerzen zu schnell gehen, dann bleibt mir noch die FPÖ, die tut noch so richtig geschissen weh. Die Grünen meinen, sie sind Twiffen, Gescheitheit kommt halt da vom Kiffen. Die Roten meinen, sie liegen richtig, nehmen die Rechten richtig wichtig, was nur heißt, sie kochen dick, eine Sauce aus Rot-Braun-Politik. Sie fürchten nämlich jetzt schnellst an, die graben einer das Wasser an. Die Fremdenhasser bitte sehr, die treiben die Roten vor sich her. Die ÖVP nicht weniger, die fürcht sie nämlich noch viel mehr. Politisch nennt sie mich einen Wölle, weil den Geschissensten den Wölle. Auch ein Klerikalfaschist, politisch bin ich Masochist. Und deswegen rate ich auch an jeden, wählt doch die euch nur reden. Wählt so richtig, weil so richtig geil und nett wird es dann erst in einem KZ. Dort treten die Faschos euch in die Eier, die nämlich von derer Bubelpartie, und machen euch einen nach dem anderen Meier, schlagen euch zusammen nur so aus Lust und lassen euch singen die Melodie, das Wandern ist des Müllers Lust. Und dann wird so brutal marschiert, dass auch der Letzte noch krepiert. Und deswegen rate ich an jeden, wollt's doch die, die euch nicht reden, wollt's doch endlich die Faschisten, weil zu was sind's Masochisten?